Prinzessin. Eisi kli Prinzessin. Kli Prinzessin, kli Prinzessin. Ich will keine Verkältung. Das ist ein schöner, warmer Tag. So wie es aussieht, ist unsere Prinzessin schon purlimunter. Ich bin gespannt, was sie echt heute wieder vorhat. Prinzessin? Hallo. Ach so etwas. Bist du das wirklich? Ja, ich bin's. Das ist dann ein schöner Hut. Er ist eben fürs Picknick. Ah, ihr macht heute ein Picknick? Mhm. Unten am Teich. Und ich darf sogar ins Wasser planschen. Gesundheit. Danke. Aufwachen! Wir machen doch heute unser Picknick. Gesundheit! Danke! Oh. Können wir jetzt gehen? Noch nicht so gesprengt, Schätzli. Ich bin ja gar noch nicht mit dem Zimmer. Ah. Was? Was ist? Putz Nasenspätzli. Das Wetter wird schön heute. Ah oui! Los, kommt! Wir gehen picknicken! Oh, Prinzessin! La, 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 Prinzessin? La. Ich habe keine Zeit. Wir gehen zum Teich und machen dort ein Picknick. Du freust dich ganz fest, gell? Ja, Picknick habe ich am allerliebsten. Nicht so schnell, Spätzli, wart auf uns. Es ist so ein herrlicher Tag. Ja, kaum ein Wölkchen am Himmel. Oh, hoppla. Ja, Sie würden da gescheiter auf Ihre Füße schauen, General. Oh, seht ihr meine schönen Pudding? Excuse. Er ist so quackelig, ein Stück gut. Ah, am meisten habe ich mich auf die Türtli gefreut. Wir haben's gehabt, Herr König. Einmal drucken und Oh, es ist schwupps. merveilleux. Ich muss nicht vor die Erde stehen. So. Darf ich jetzt ins Wasser? Du darfst. Ah, ja. Hast du den Husten? Sie hat gehustet. Heute Morgen die Nüsserei. Und dann die Schnuddernase. Und jetzt noch der Husten. Zum Fieber. Oh, klingt gar nicht gut. Aber ich will planschen. Keine Planscherei für kranke Prinzessinnen. Ich bin aber nicht krank. Prinzessin, heb dir die Hand vors Maul, wenn du nüssest. Sonst blasest all deine Bakterien im Zeug umeinander. Komm mit. Jetzt hör endlich auf rumzuzappeln, Prinzessin. Bitte alle wieder zurück ins Schloss. Schade, ich hätte so gerne meine Mann, Pudding Schätzchen. Zuerst brauchen wir ein grosses Nasstuch. Oh, ja, genau da habe ich gedacht. Prinzessin ist leider verkältet. Oh je. Oh je. Wieso heisst das verkältet? Dabei habe ich ganz heiß. Das ist, weil du Fieber hast. Du musst sofort ins Bett. Vor dem Mittag. Und du musst im Bett bleiben. Du darfst auf gar keinen Fall aufstehen. Hör auf, Spätzli. Du willst doch gesund werden. Aber was ist mit unserem Picknick? Schlaf jetzt, Spätzli. Ich will keine Verkältung. Hoi Prinzessin, wie geht's dir heute? Ich bin ganz fest voll Verkältung, bis zuoberst in den Kopf. Oh, das klingt aber gar nicht gut. Ich muss immer ganz fest nüssen. Es ist einmal von langem. Und ich habe immer eine Schnuddernase. Oh je! Da, schnütz alles raus. Und wenn ich huste, kommt so Schleim raus. Oh, das tönt ja immer schlimmer. Ich glaube, bald bin ich im Fall ganz leer geschnützt. Aber dann habe ich ja Platz für irgendetwas Feines zu essen. Das ist, glaube ich, ein gutes Zeichen. Ich habe Hunger! Prinzessin hat Hunger! Oh, haben Sie gehört? Oui, da ist genau das Richtige. So, Dali. Oh, was ist das? Ein Bouillon. Ich will aber kein Bouillon. Ich will unser Picknick. Kein Picknick für kranke Prinzessinnen. Bäh. Du musst den Schläger gerade her. Jetzt lang. Das ist einfach näher an den Daumen. Nein, ich weiss schon, was ich mache. Ja. Oh je. Ja. Hallihallo. Machen wir ein kleines Wettrennen. Du siehst nicht gerade fröhlich aus, Prinzessin. Krank sein ist auch gar nicht lustig. Ich darf überhaupt nichts machen. Prinzessin! Oh je. Du darfst nicht zum Bett aus. Keine Umgumpereien, bis es dir besser geht. Mir geht's besser. Siehst du, ich muss im Bett rumhocken und darf nicht einmal picknicken. Was kann man denn da machen? Hast du eine Idee? Ja. Du sollst doch brav im Bett bleiben. Ich bin ja immer noch im Bett. Ja. Was machst du da? Siehst du dann? Und du kommst da an. Und dann... Ah, ich weiss. Ich weiss immer noch nicht, was das wird, Prinzessin. So. Ich spiele, wir machen das Picknick. Schau mal. Das ist Mami. Und das der Papi. Und das ist der General. Und das der Koch. Und wer ist das? Das ist die Katz. Und ich bin ich. Und das ist der Admiral. Jetzt brauche ich nur noch mein Babygeschirr. Aber das ist ganz weit weg. Oh. Und wie willst du es holen, wenn du nicht zum Bett aus darfst? Ich habe einen Plan. Jetzt komm da an. Hui. Bumm. Aber Prinzessin. Was? Meine Füße waren nicht auf dem Boden. Ich habe nämlich gar keine Verkältung mehr. Das Büssi hat sie jetzt. Katzen können sich gar nicht beim Mensch anstecken. Ich habe sie auf jeden Fall nicht mehr. Prinzessin hat recht. Sie ist wieder gesund. So bin ich aber froh. Ja, dann machen wir jetzt unser Picknick. Gilby, freust du dich auch? Das Wetter hat. Du hättest schon dein Bikini mitnehmen. Ich kann es kaum erwarten, bis ich ihren Kuchen probieren darf. Er sieht umwerfend aus. Also genau gesagt ist die Küche von mir und nicht von die Magd. Die sind so gerade, Herr König. Einmal schlucken und nochmal. Oh. Darf ich jetzt ins Wasser? Du darfst. Ja. Hatschi! Oh. Oh, ihr seid alle Los, ab ins Bett mit euch. Oh. Das ist unfair. Komm, Mami, komm, Papi. Wenn man krank ist, kann man kein Picknick machen. Dann gibt's höchstens ein Bulle. Ah, meine Prinzessin, du bist sicher traurig, dass das Picknick schon wieder ausgefallen ist. Nein, überhaupt nicht. Ich bin Krankenschwester und das ist im Fall so cool. Hey, nicht aufstehen. Iss brav deine Bouillon auf. Oh. Ja.